Zwei Wahrheiten, eine Lüge. Bei mir san die Sachan alle passiert, bevor ich selbst Musik rausbracht hab. Erstens, ich hab mal vor ner Ewigkeit mit einem bekannten Sänger nach sehr viel Bier und Schnaps an der Bar gschmust, ohne zu wissen, wer er is. Hat sich dann erst rausgestellt, als ich sei Insta ausgecheckt hab, und heit bin ich immer dezent peinlich berührt, wenn ich den irgendwo auf Veranstaltungen triff, und ich glaub, er woaß aa nimmer. Fakt zwei. A Malle-Sängerin wollt mich mal abschleppen. Also, die war auf ner Veranstaltung, wo ich damals hinter der Bar gstanden bin, und wollt, dass ich mit ihr später aufs Zimmer geh. Drittens, ich hab, als ich noch sehr viel jünger war, a Foto mit ner boarischen Band gmacht, nach dene einem Gig. Und einer aus der Band hat mir bei dem Foto dann ungefragt an meinen Busen glangt. Und im Anschluss noch gsagt, dass, ich zitiere, „sie mei Freind net so haben soll“. Sympathisch. Ich hab die Musik von dene dann nie wieder gehört. Was ist die Lüge?